aus Kassel da, gell? Ja. Du hast Nackenprobleme? Ja. Dreh mal deinen Kopf bitte. Krank. Geh mal hier rüber. Wie viele Jahre hast du das jetzt so? 3 Jahre mindestens. Wahnsinn. Sollen wir dir helfen? Ja. Gut, machen wir. Hoffentlich. Okay, das war's schon. Okay, du bist tiefstenentspannt. Mach die Augen zu, bitte. Locker, locker, locker. Alles gut, alles gut, alles gut. Locker, locker. Sehr gut. Super. Dreh mal. Geht wieder, ne? Dreh mal nach rechts wieder. Sauber. Nach links. Wow. Geht wieder. Hä?